Schmeiß nie wieder deine Streichholzschachtel weg. Als erstes bemale ich die Streichholzschachtel mit schwarzer Acrylfarbe. Dann schneide ich aus goldenem Papier eine Parabel aus und schneide vorsichtig ein Loch in die Streichholzschachtel. Die Ränder bemale ich nochmal mit etwas Farbe. Das goldene Papier klebe ich mit Heißkleber in die Innenseite der Schachtel. Mit goldener Acrylfarbe und einem feinen Pinsel male ich viele kleine Sternchen auf die schwarze Fläche. Dann stecke ich die Schachtel wieder ineinander und schreibe noch einen Text auf die Außenseite. Über diese Liebeserklärung freut sich dein Partner ganz bestimmt.